Hi Buddy, ich bin Mara Mystik und heiße dich willkommen im Mystikum, ein neues Format, nämlich ein Raum, in dem Mystik auf Quantum trifft. Man könnte sagen, sozusagen eine alchemistische Spielweise für mich für Sternenstaub zwischen Licht und Schatten. Und heute möchte ich mit dir über etwas reden, das wir auf jeden Fall alle schon mal gehört haben. Und zwar die Aussage, Wissen ist Macht. Und das stimmt halt eben nur halb. Denn Wissen allein verändert überhaupt nichts. Wenn wir mal schauen, wir leben in einer Zeit, in der Wissen überall ist. Also wir lesen Bücher, wir hören Podcasts, wir schauen Videos über Persönlichkeitsentwicklung, Spiritualität, Erfolg etc. pp. Und manchmal haben wir sogar auch das Gefühl, wir verstehen eigentlich schon ziemlich viel. Aber unser Leben bleibt trotzdem oft gleich. Und warum? Weil Wissen erst dann wirklich Kraft bekommt, wenn es verkörpert wird. Und ich möchte dir hier ganz ein einfaches Beispiel geben. Nehmen wir einmal Lisa. Lisa weiss eigentlich ganz genau, dass sie öfters auf sich selber hören sollte. Kennen wir alle, oder? Sie weiss, dass sie das Wissen hat und das Wissen ihr auch ganz klare Signale gibt in gewissen Situationen. Aber jedes Mal, wenn es um eine Entscheidung geht oder eine Entscheidung ansteht, lässt sie doch wieder mehr auf die Meinung von anderen als auf sich selber. Also das Wissen ist da, aber es wird nicht gelebt. Und genau da liegt der Unterschied. Et voilà. Nehmen wir noch ein anderes Beispiel. Zum Beispiel der Manuel. Der Manuel weiss ganz genau, was seine Berufung ist. Also, ich sage jetzt seine Seelenberufung, seine Expertise, sein Weg. Also seine Bestimmung für das Leben, das er hier hat. Er spürt es, er versteht es, er kann sogar darüber reden. Aber er lebt es nicht. Denn er bleibt in einem Job, der ihn nicht erfüllt. Er trifft nicht die Entscheidungen, die ihn wirklich auf seinen Weg bringen würden. Das Wissen ist also da, aber wenn das Wissen nicht gelebt wird, was ist es denn? Dann ist es eben nur eine Idee. Oder vielleicht sogar eine Erinnerung daran, dass irgendwo ein Leben auf ihn oder auf uns wartet, das wir gerne nicht beschritten haben. Und genau da liegt der entscheidende Punkt. Wissen ist Information. Wichtig. Verkörperung ist Transformation. Verkörperung bedeutet, dass Wissen eben nicht nur da oben im Kopf bleibt, sondern dass es anfängt, sich in deinem Leben zu zeigen. In der Art, wie du redest. In der Art, wie du handelst. In dem, was du fühlst, in dem, was du denkst und ganz wichtig, in der Art, wie du die Welt anschaust. Da vielleicht auch noch ganz wichtig, zum Beispiel, wenn du weißt, dass Ehrlichkeit wichtig ist, aber deine Wahrheit nie aussprichst, dann bleibt das Wissen eine Idee. Oder wenn du weißt, dass Mut dein Leben verändern könnte, aber du immer wieder die sichere eine Variante wählst, dann bleibt auch das Wissen im Kopf drinnen stecken. Erst wenn Wissen in deinen Alltag auftaucht, in deinen Entscheidungen, in deinem Verhalten, fängt es halt eben an, deine Realität zu verändern. Und genau dann wird Wissen zu einer wirklichen magischen Macht. Vielleicht ist genau hier nicht die wichtigste Frage, was weiß ich, sondern was davon lebe ich wirklich?
von dem Wissen, das ich habe. Vielleicht gibt es auch in deinem Leben etwas, das du eigentlich schon lange weisst, aber noch nicht verkörperst. Wenn dich das Thema, der Gedanke inspiriert hat, lass mir sehr gerne einen Kommentar da, abonniere den Kanal und aktiviere die Glocke. Danke vielmals dafür, das hilft mir und dem Algorithmus. Und ganz wichtig, Magie gehört geteilt. Also teile das Video gern und sei der magische Reminder für jemanden, der genau das Thema, der Gedanke brauchen könnte. Und jetzt bleib mystisch, Buddy, und streu ab und zu ein bisschen Sternenstaub in die Welt. Und somit bis bald im Mystikum.